Aber mein Sack ist so leer wie der vom Weihnachtsmann nach der Bescherung. Alter, das gibt's nicht. Geile Aktion, Taube. Fick dich, Arschstirne. Hat er... was denn? Warte mal, ich kann alle Tiere verstehen? Ja, Tiere benutzen alle dieselbe Sprache. Ist wie Esperanto. Nur die Tiersprache hat sich durchgesetzt. Ich wärme mich gerade erst auf. Da kommt was Großes auf dich zu. Oh, ha, ha, deine Karre sieht in weiß sicher toll aus. Esperanto, er benimmt sich wie ein Vollarsch. Wie nennst du ihr Vollarsch, Vollarsch? Halt die Fresse, du geflügelte Ratte. Alter, was denn, okay? Beruhige dich, steig ins Auto. Ha, ha, ja, genau, Süße. Hol dich bei Mappi aus. Oh, hey, das war's, du Kackfugel. Es reicht, jetzt ins Auto.